Nach einem wirklich, wirklich hure anstrengenden, mühsamen Scheissflug. Nicht wegen Turbulenzen, sondern wegen wirklich Passagieren, die ich einfach hätte brätschen konnte. Sind wir jetzt da? Meine Coiffeuse so: „Du bist im Fall mega blond in den Ferien.“ Hey, hättest du können sagen, dass ich ein verficktes Barbie werde? Oh mein Gott. Heute haben wir uns einfach einen fetten Privatpool gemietet, das fünfte hoch für irgendwie 200 Euro. Und man kann einfach so viel saufen und essen und blägern, wie man will, mit eigenen Butler und so weiter. Oh my G.